أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In einer der vergangenen Chutbah hatte ich bereits erwähnt, dass in der Erwähnung einiger Gefährten noch ein Teil aussteht. Das werde ich nun berichten. Diesbezüglich werde ich heute zunächst mit der Erwähnung von Hazrat Abdullah bin Jahsh radhiyallahu anhu beginnen. Er gehörte dem Stamm Banu Asad an. Über diesen Stamm behaupten einige, dass er der Verbündete des Stammes Bani Abd Shams war. Weitere behaupten, dass er der Verbündete des Stammes Had bin Umayya war. Über den Körperbau von Hazrat Abdullah bin Jahsh radhiyallahu anhu heißt es, dass er weder großwüchsig noch kleinwüchsig war. Er hatte ein dickes Haar. Anlässlich eines Feldzugs wurde er auch zum Amir ernannt. Dabei sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam über ihn etwas, das seine Stärke, Standhaftigkeit und seine Furchtlosigkeit beweist. Als Sa'd bin Abi Waqqas überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Ich ernenne über euch eine solche Person zum Amir, die zwar nicht besser ist als ihr, jedoch im Gegensatz zu euch Hunger und Durst stärker aushalten kann. Der Überlieferer sagt, dass sie anschließend unter der Leitung von Abdullah bin Jahsh in das Tal von Nakhla gingen, welches sich zwischen Mekka und Taif befand. Über das Kriegsgut, welches durch den Sieg in diesem Feldzug erlangt wurde, steht geschrieben: Einige berichten, dass das Kriegsgut, welches in diesem Krieg erlangt wurde, das erste Kriegsgut ist, das Muslime erhielten. Hat Abdullah bin Jahsh teilte das Kriegsgut in 5 Teilen auf. 4 davon verteilte er und das 5. behielt er für das Baitul Mal. Somit war es das erste Khums im Islam, also der 5. Teil des Kriegsgutes, der an diesem Tag angelegt wurde. Imam Shabi überliefert, dass die Verwendung einer Flagge im Islam durch Hazrat Abdullah bin Jahsh begann. Zudem war das erste Kriegsgut im Islam, welches verteilt wurde, auch durch Hazrat Abdullah bin Jahsh. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Saib schreibt über ihn in seinem Buch Sirat Khatamun Nabiyyin: Qurs bin Jabir war einer der Stammesführer in Mekka. Auf eine sehr raffinierte Art hatte er mit einer Truppe der Quraysh eine Weide von Medina angegriffen, die 3 Meilen von der Stadt entfernt lag. Er griff sie plötzlich an. Das ist ein anderer Feldzug. Er nahm die Kamele der Muslime mit. Dieser Vorfall löste in den Muslimen eine natürliche Besorgnis hervor. Aufgrund der Bedrohung der Stammesführer der Quraysh, die bereits vorhanden war, dass sie in Medina einziehen werden und alle Muslime beseitigen und zerstören werden, waren die Muslime äußerst besorgt. Angesichts dieser Bedrohungen entschied der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass man ab nun die Taten und Pläne der Quraysh von nahem beobachten muss.
Dadurch kann dann jede Information rechtzeitig überbracht werden, sodass Medina von jeglichen spontanen Angriffen verschont bleibt. Das sagt er über den eben erwähnten Feldzug. Dann schreibt er weiter: Für diese Umsetzung stellte der heilige Prophet sallam eine Gruppe von 8 Muhajirin zur Verfügung. In dieser Gruppe waren vor allem jene Gefährten, die mit den Stämmen der Quraysh gut vertraut waren. Damit wäre es einfacher, die verdeckten Informationen der Quraysh zu erfahren. Zu dieser Gruppe ernannte er sallam auch seinen Cousin Abdullah bin Jahsh. Damit die Gründung dieser Gruppe auch von den gewöhnlichen Muslimen verdeckt bleibt, wurde selbst dem Amir dieser Gruppe nicht mitgeteilt, wo und weshalb sie geschickt werden. Beim Loslaufen wurde ihm in die Hand ein Brief gegeben. Ihm wurde gesagt, dass in diesem Brief alle Anweisungen für ihn geschrieben stehen. Auch wenn diese Überlieferung schon bereits erwähnt wurde, wurde der Teil von Hazrat Mirza Bashir mit Sabr noch nicht erwähnt. Er schreibt weiter: Der heilige Prophet wies ihn an, dass nachdem du auf deiner Reise 2 Tage von Medina entfernt bist, sollst du diesen Brief öffnen und dementsprechend handeln. Gemäß der Anweisung ihres Meisters zogen Hazrat Abdullah und seine Kameraden los. Nachdem sie 2 Tage nun lang unterwegs waren, öffnete Hazrat Abdullah gemäß der Anweisung des Propheten den Brief. Darin stand geschrieben: Gehe zum Tal von Nakhla, welches zwischen Mekka und Taif liegt. Vor Ort sollst du die Handlungen der Quraysh auskundschaften und sie uns dann mitteilen. Da das Auskundschaften aus nächster Nähe von Mekka sehr gefährlich war, schrieb der heilige Prophet am Ende des Briefes: Nachdem ihr nun von der Mission informiert und jemand aus deiner Gruppe austreten und zurückkehren möchte, so erlaube es ihnen. Hazrat Abdullah verkündete diese Anweisung an seine Mitgefährten. Jeder sagte mit einer Stimme, dass sie voller Freude an diesem Dienst teilnehmen werden. Hiernach ist diese Gruppe nach Nakhla weitergezogen. Als sie auf dem Weg an einem Ort namens Bahran ankam, ging das Kamel von Saad bin Abi Waqqas und Utbah bin Razwan verloren. Sie suchten nach diesem und waren daher von ihren Mitgefährten getrennt. Trotz einer langen Suche konnten sie das Kamel nicht finden und daher verblieben in der Gruppe nur noch 6 Personen. Bei der Erwähnung von Hazrat Saad bin Abi Waqqas wurde bereits ein Teil darüber berichtet. Dann schreibt er weiter: Herr Margules schreibt darüber, dass Hazrat Saad bin Abi Waqqas und Utbah absichtlich ihr Kamel freigelassen haben und aufgrund dieser Ausrede zurückgeblieben sind. Er schreibt: Jede Situation und Begebenheit dieser aufopferungsvollen Menschen des Islam bezeugt ihren Mut und ihre Trauer und ihre Treue. Einer von diesen starb in der Stadt von Bere Moinab, den Märtyrertod, und der andere hat an vielen Schlachten teilgenommen und wurde schlussendlich zum Eroberer von Irak. Daher sind solche Zweifel und vor allem Zweifel, die selbst fabriziert worden sind, ein Teil der Aussagen von Herrn Margules. Er schreibt weiter: Das Erstaunliche ist, dass Herr Margules in seinem Buch den Anspruch erhebt, dass er dieses Buch ohne irgendwelche Voreingenommenheiten verfasst hat. Nun, das war aber eine widersprüchliche Aussage von ihm. Er sagt weiter: Diese kleine Gruppe der Muslime kam in Nakhla an und beschäftigte sich mit ihren Aufgaben. Einige von ihnen haben sich die Haare geschnitten, damit Reisende bzw. Menschen, die auf dem Weg sie sehen, sie als jene betrachten, die von der Umrah gekommen sind und daher keinen Verdacht schöpfen. Indes waren sie nicht sehr lange anwesend, dass diesen Ort auch eine kleine Karawane der Quraysh erreichte. Diese wollten von Taif nach Mekka. Beide Gruppen standen sich gegenüber. Die Muslime beratschlagten sich, was nun getan werden sollte. Der heilige Prophet hatte sie geschickt, um ihm verborgene Informationen zu erlangen. Aber auf der anderen Seite hatte bereits ein Gefecht mit den Quraysh begonnen.
Beide Gruppen standen sich gegenüber. Es bestand auch die Gefahr, dass da die Menschen der Karawane der Quraysh sie nun gesehen haben, sie ihrer Aufgabe Informationen im Verborgenen einzuholen nicht mehr nachgehen können. Ein Problem war auch jene, dass einige Muslime dachten, dass dieser Tag der letzte Tag von Rajab, also einem der heiligen Monate ist. Gemäß der alten Regelung in Arabien sollte in diesem Monat kein Krieg stattfinden. Einige dachten, dass der Monat Rajab vergangen ist und der Monat Schaban begonnen hat. Gemäß einiger Überlieferungen wiederum wurde diese Gruppe im Jamadil Akhir gesandt. Daher bestand auch die Möglichkeit, dass es ein Tag des Jamadil Akhir ist oder des Monat Rajab. Auf der anderen Seite war das Tal von Nakhla genau in der Nähe der heiligen Städten. Es war offensichtlich, dass wenn an dem Tag keine Entscheidung gefällt würde, dann würde diese Karawane am nächsten Tag die Orte der heiligen Städte erreichen. Und daher wäre die Heiligkeit und der Schutz offenbar. All diese Gedanken mit einbeziehend haben die Muslime die Entscheidung getroffen, dass man die Karawane angreift und entweder die Person der Karawane gefangen nimmt oder sie tötet. Sie griffen daraufhin mit dem Namen Allahs an und eine Person der Ungläubigen, dessen Name Amr bin Hazrami war, wurde getötet. 2 weitere wurden festgenommen. Unglücklicherweise ist die 4. Person geflohen und die Muslime konnten ihn nicht mehr fangen. So konnte ihr Vorhaben nicht erfüllt werden. Anschließend haben die Muslime die Ware der Karawane in Besitz genommen. Da ein Mann der Quraysh geflohen war und man überzeugt war, dass die Information dieser Auseinandersetzung schnell Mekka erreichen würde, sind Abdullah bin Jash und seine Mitgefährten mit dem Kriegsgut wieder schnell nach Medina zurückgekehrt. Er schreibt weiter, Herr Margules schreibt, dass der heilige Prophet diese Streitkräfte bewusst mit der Absicht zu der heiligen Stadt geschickt hat, da die Quraysh in diesem Monat aufgrund dieser Tatsache unvorbereitet sein würden und die Muslime hätten eine einfache Möglichkeit, die Karawane der Quraysh auszurauben. Jedoch versteht jeder vernünftige Mensch, dass eine solch kleine Gruppe für diese lange Reise nicht für den Raub an Karawanen geschickt werden könnte. Insbesondere, wenn die Hauptzentrale der Gegner so nah ist. Ferner ist es von der Geschichte bewiesen, dass diese Gruppe nur für die Einholung von Informationen gesandt wurde. Als der heilige Prophet davon erfuhr, dass die Gefährten einen Angriff auf diese Karawane ausgeübt haben, war er sehr verärgert. In einer anderen Überlieferung heißt es, als diese Gruppe vor dem heiligen Propheten angekommen ist und er über alles informiert wurde, war er sehr verärgert und sagte, ich habe euch nicht erlaubt, in den heiligen Monaten zu kämpfen. Er lehnte somit auch das Kriegsgut dann ab. Daraufhin waren Hazrat Abdullah und seine Mitgefährten sehr beschämt. Sie dachten, dass sie nun aufgrund der Unzufriedenheit von Allah und dem Propheten zugrunde gehen würden. Die Gefährten haben sie auch sehr zurechtgewiesen und sagten, ihr habt eine solche Sache gemacht, für die ihr keine Anweisung erhalten habt. Ihr habt in den heiligen Monaten gekämpft. Für dieses Vorhaben war die Anweisung nicht zu kämpfen. Auf der anderen Seite haben ebenfalls die Quraysh einen großen Aufruhr gemacht und sagten, dass die Muslime die Heiligkeit des Shahrul Haram gebrochen haben. Da die getötete Person, also Amr bin Hazrami, eine der Oberhäupter war und ebenfalls der Verbündete von Utbah bin Rabia, also einer der Oberhäupter Mekkas, hat diese Begebenheit die Quraysh sehr stark erzürnt. Sie nahmen daher umso stärker die Vorbereitung für den Angriff gegen Medina auf. Die Schlacht von Badr war ein Resultat eben dieser Vorbereitungen, Emotionen und Feindschaft seitens der Quraysh. Aufgrund dieses Vorfalls gab es wieder Vorwürfe sowohl in den Reihen der Quraysh als auch in den Reihen der Muslime. Dieser Vorwurf wurde durch die Offenbarung des Koran beseitigt. So heißt es, Yasalunaka an Shahril Harame. Das heißt, sie fragen dich über den Kampf im heiligen Monat, sprich, denn Kämpfen ist bedenklich, aber von Allahs Weg abbringen und ihn und die heilige Moschee leugnen und ihre Bewohner austreiben, ist noch bedenklicher vor Allah und Verfolgung ist schlimmer als der Totschlag.
Und sie werden nicht eher aufhören, euch zu bekämpfen, als bis sie euch von eurem Glauben abtrünnig gemacht haben, wenn sie es vermögen. तोड़ना और फिर हरम के इलाके से उसके रहने वालों को बजोर निकालना, जैसा कि मुशरिको तुम लोगों कर रहे हो, ये सब बातें खुदा के नज़दीक शहर हराम में लड़ने की निस्बत भी ज़्यादा बुरी Aus der Geschichte geht hervor, dass die Führer der Quraysh durch ihre blutige Propaganda, getrieben auch im heiligen Monat, den Krieg fortführten. फितने को रोकने के लिए किया जावे। और ऐ मुसलमानों, कुफार का तो ये हाल है कि वे तुम्हारी अदावत में इतने अंधे हो रहे हैं कि किसी वक्त और किसी जगह भी Aus der Geschichte geht hervor, dass die Führer der Quraysh durch ihre blutige Propaganda, getrieben auch im heiligen Monat, den Krieg fortführten. शर्ते कि वो इसकी ताकत पाएं। Sie nutzten die Versammlungen und Reisen in diesem Monat sogar aus und verstärkten ihr zwiehträchtiges Betreiben. अपने खूनी प्रोपेगंडे को अशर व हराम में भी बराबर जारी रखते थे, बल्कि अशर व हुरम Der Höhepunkt ihrer Unverschämtheit war, dass sie die heiligen Monate verschoben, um für irrtümliche Gewissheit zu sorgen. वो इन महीनों में अपने मुफ्सिदाना कार्रवाइयों में और भी ज़्यादा Im weiteren Verlauf haben die Mekkaner es so weit übertrieben, dass sie während dem Friedensvertrag von Hudaybiyah trotz klaren vertraglichen Abstimmungen ein verbündetes Volk der Muslime im heiligen Ort angriffen. से पुकारते थे और फिर आगे चलकर तो उन्होंने गज़ब भी कर दिया। Als die Muslime zur Verteidigung anrückten, wurden die Mekkaner an eben diesen heiligen Ort bekämpft. साथियों ने हरम के Durch diese Antwort wurden die Muslime ermuntert. खलीफ कभी Aber auch der Wahn der Quraysh wurde hiermit etwas ruhiger gestellt. हिमायत में निकले तो इनके खिलाफ Währenddessen rückten einige der Quraysh nach Medina vor, um ihre beiden Gefangenen zu befreien. Doch da weder Saad bin Abi Waqqas noch Utbah zurückgekehrt waren und der heilige Prophet zusammen die Befürchtung hatte, dass die Quraysh sie getötet haben würden, wenn sie gefangen genommen werden würden, so lehnte der heilige Prophet zusammen die Befreiung bis zu ihrer Wiederkunft ab und sagte: Sobald meine Männer wohlauf in Medina zurückkehren, werde ich eure Männer gehen lassen. Als beide anschließend zurückkehrten, ließ der Prophet zusammen die Gefangenen im Tausch von Fidya frei. Einer dieser Gefangene war während seinem Aufenthalt in Medina so sehr von dem noblen Charakter des heiligen Propheten zusammen und der Lehre des Islam überzeugt, dass er nach seiner Freilassung ablehnte, zurückzukehren. Er nahm den Islam an und schloss sich den Anhänger des Propheten zusammen an. और इस्लामी तालीम की सदाकत का इस कदर गहरा असर हो चुका था कि उसने आज़ाद होकर In der Schlacht Ber Mauna starb er schließlich den Märtyrertod. Sein Name war Hakam bin Ghazam. आपके हल्का बगोशों में शामिल हो गया। Das Schwert von Hazrat Abdullah bin Jash wurde in der Schlacht von Badr zerstört. Der Prophet zusammen gab ihm ein Kujum, also ein Zweig einer Dattel. Dieser Zweig fungierte wie ein Schwert für ihn. Seit diesem Tag wurde er berühmt mit dem Namen Hujum. Abu Naim berichtet, dass Abdullah bin Jash jemand war, der auf seinen Schöpfer schwörte, Platz im Herzen für die Liebe zu seinem Schöpfer machte und der Erste war, der die islamische Flagge hisste. Imam Shabi berichtet, dass zwei Männer aus dem Stamm Bani Amir und Bani Asad zu mir kamen. Die beide sprachen über die geschlossenen Brüderschaften. Der Mann aus Bani Amir hielt die Hand vom Mann von Bani Asad. Der Mann aus Bani Asad sagte: Lass meine Hand los, wohingegen der Mann aus Bani Amir sagte, dass ich sie niemals loslassen werde. Imam Shafi berichtet, dass er zum Mann von Bani Amir sagte: O Mann des Volkes Bani Amir, lass die Hand los. Und zum Mann von Bani Asad sagte er: Du hast 6 Eigenschaften, die sonst niemand in Arabien in sich hat. Zum einen, dass der Prophet zusammen eine Frau aus eurem Stamm heiraten wollte und Allah ließ den Propheten zusammen heiraten. Und der Vermittler zwischen den beiden war Hazrat Gabriel und die Frau war Hazrat Zainab bint Jahsh. Diese eine Sache, worüber dein Volk stolz sein kann. Die zweite Sache ist, dass unter euch ein Mann war, dem das Paradies versprochen wurde. Er lebte auf dieser Welt dennoch mit äußerster Demut. Sein Name war Ukasha bin Mehsan. Und dies ist eine Sache, worüber dein Volk stolz sein kann. Die erste Flagge, die jemandem übertragen wurde, war ein Mann aus eurem Volk, und zwar Hazrat Abdullah bin Jash. Und dies ist eine Sache, worüber euer Volk stolz sein kann. Das erste Kriegsgut, welches verteilt wurde, war das Kriegsgut von Hazrat Abdullah bin Jash. Nummer 5. Und die Person, die in der Beit Rizwan als erstes das Bett abgelegt hat, stammt aus eurem Volk.
Sie trat vor dem heiligen Propheten zusammen und sagte, O Gesandter Allahs, reichen Sie mir Ihre Hand, damit ich das Treuegelübde an Ihrer Hand ablegen kann. Der Prophet zusammen fragte, bezüglich was willst du dein Treuegelübde ablegen? Er sagte, auf das, was in Ihrem Herzen ist. Der Prophet zusammen sagte, was befindet sich denn in meinem Herzen? Er sagte, der Sieg oder das Märtyrertum. So dann nahm der heilige Prophet zusammen das Treuegelübnis von Abu Sinan entgegen. Daraufhin kamen die anderen und legten dasselbe Gelübnis ab, wie Abu Sinan. Und dieses Ereignis ist auch ein berechtigter Stolz für euer Volk. Nummer 6. Am Tage der Schlacht von Badr waren 7 Muhajirin aus eurem Volk. Auch darüber kann euer Volk stolz sein. Dann heißt es in einer weiteren Überlieferung, als Abdullah bin Jash am Tag der Schlacht von Uhud den Märtyrertod starb, war Zainab binte Husaima bereits mit ihm ehelich verbunden mit einem Nikah. Nach seinem Tod heiratete der heilige Prophet zusammen Zainab binte Husaima. Sie lebte 8 Monate mit dem heiligen Propheten, beziehungsweise nach anderen Aussagen 2 bis 3 Monate nur. Dann verstarb sie am Ende des Monats Rabiul Akhir. Der heilige Prophet zusammen leitete ihr Totengebet und beerdigte sie auf dem Jannatul Baqi Friedhof. Der Rest wurde, wie ich bereits erwähnt habe, schon zuvor erwähnt. Die nächste Erwähnung ist von Hazrat Saleh Shukran. Nach der Meinung einiger hat der heilige Prophet zusammen Hazrat Saleh und Hazrat Ayman von seinem Vater aus als Erbe erhalten. Nach der Schlacht von Badr hatte ihn der heilige Prophet zusammen befreit. Er war ein Diener gewesen. Hazrat Saleh Shukran gehörte zu jenen Personen, die nach dem Ableben des heiligen Propheten zusammen die Ehre erhielten, die Waschung des Leichnams durchzuführen. Außer ihm waren weitere 8 Angehörige aus der Familie des heiligen Propheten, die das durchführten. In einer Überlieferung aus Musnad Imam Ahmed bin Hanbal heißt es, dass Saleh hat des Weiteren die Ehre, also es geht hier wieder um die Waschung, was erwähnt wurde, dass als der rituelle Waschung des Leichnams des heiligen Propheten durchgeführt wurde, Hazrat Saleh Shukran und Hazrat Usama bin Zaid diejenigen waren, die das Wasser über den Kopf schütteten. So heißt es weiter in einer Überlieferung von Hazrat Ibn Abbas, dass als die Menschen sich versammelten, um die rituelle Waschung durchzuführen, befanden sich innerhalb des Hauses nur die Familienmitglieder des heiligen Propheten zusammen. Sein Onkel Hazrat Abbas, Hazrat Ali und Hazrat Fazl bin Abbas, Hazrat Qusum bin Abbas, Hazrat Usama bin Zaid und Hazrat Saleh Shukran. Der von ihm befreite Diener. Genau währenddessen rief Hazrat Aus bin Khali Ansari vom Stamm Auf bin Khazraj, der an der Tür stand, Hazrat Ali und sagte zu ihm, O Ali, ich bitte dich um Gottes Willen, lass uns auch an der Waschung des heiligen Propheten zusammen einen Teil beitragen. Hazrat Ali sagte zu ihm, komm rein. So ging er hinein und er war am Ort der Waschung des Leichnams des heiligen Propheten zusammen versteten, doch er nahm nicht daran teil. Der Überlieferer erzählt, dass Ali den heiligen Propheten zusammen an seiner Brust stützte. Das Kleidungsstück des Propheten befand sich auf seinem Körper. Hazrat Abbas, Qusum und Fazl wendeten zusammen mit Hazrat Ali beim Waschen immer den gesegneten Körper des heiligen Propheten. Hazrat Usama und Hazrat Saleh Shukran schütteten Wasser über den Körper. Hazrat Ali führte dann die Waschung durch. Allama al-Badari hat geschrieben, Hazrat Umar hatte den Sohn von Hazrat Saleh Shukran, Hazrat Abdurrahman bin Shukran, Hazrat Musa bin Ashari geschickt. Er schrieb ihn, ich schicke dir einen rechtschaffenen Mann zu, Abdurrahman bin Saleh Shukran, welcher wiederum, also sein Vater Saleh Shukran, ein Diener war, der vom heiligen Propheten befreit wurde. Also er, Hazrat Saleh Shukran, wurde befreit. Behandle ihn gemäß dem Stand, den sein Vater beim heiligen Propheten zusammen genoss. In einer Überlieferung sagt Allama Bawi, also Shukran wohnte in Medina. Ein weiteres Haus besaß er auch in Basra. Sein Tod ereignete sich in der Khilafat-Ära von Hazrat Umar. Das letzte Familienmitglied der Nachkommenschaft seiner Familie starb in der Zeit von Harun al-Rashid. Genauso lebte ein Mitglied der Familie in Basra. Musab sagt, dass er nicht genau weiß, ob er eine Nachkommenschaft noch weiterhin hat oder nicht. Von Hazrat Saleh Shukran gibt es Überlieferung. Er sagt, ich habe einmal den heiligen Propheten zusammen gesehen
als er auf dem Weg nach Khyber auf einem Esel ritt und mit Handzeichen das Gebet verrichtete. Also verrichtete er das Gebet, während er auf dem Transportmittel saß. Dies ist auch eine Fragestellung, ob man das Gebet verrichten darf, während man sich mit dem Transportmittel fortbewegt. Malik bin Dushum ist auch ein Gefährte, über den noch etwas zu berichten übrig bleibt. Über ihn steht geschrieben, Malik bin Dushums Name wurde an anderen Stellen auch Malik bin Dushan bzw. Ibn Dushan angegeben. Sein Vater hieß Dushum bin Marzakha, wobei sein Name auch folgendermaßen angegeben wird: Dushum bin Malik bin Dushum bin Marzakha. Seine Mutter hieß Umera bint Saad. Die Hochzeit von Hazrat Malik fand mit Jabila bint Ubay bin Sulul, der Schwester vom Anführer der Heuchler Abdullah bin Sulul. Anlässlich der Gefangenschaft von Suhail rezitierte Hazrat Malik folgende Gedichtsverse. Ich habe Suhail in Gefangenschaft genommen und habe niemanden aus dem Volk jemanden im Gegenzug als einen Gefangenen nehmen möchten. Banu Khandaf wissen, dass nur Suhail ein mutiger Mann seines Stammes ist, wenn ihnen Ungerecht getan wird. Ich habe auf den Fahnenhalter gezielt, sodass er sich beugte. Und ich habe mich dazu gezwungen, gegen den mit geschnittenen Lippen, gemeint war Suhail bin Amr, zu kämpfen. Bezüglich der Gefangenen der Schlacht von Badr ist in Usul Raba eine Überlieferung des Abu Saleh von Ibn Abbas überliefert, dass Abu Yusr Malik bin Dushum, Ofi und Tariq bin Ubaid Ansari zum heiligen Propheten zusammen gingen und fragten: O Gesandter Allahs, der Prophet zusammen antwortete, der Prophet zusammen sagte: Derjenige, der in diesem Krieg jemanden tötet, bekommt so viel Lohn, und derjenige, der jemanden gefangen nimmt, bekommt so viel Lohn. Und wir haben 70 Leute getötet und 70 gefangen genommen. Darauf hat Hazrat Sa'd bin Muaz gesagt: O Gesandter Allahs, wir hätten auch wie diese Menschen machen können, aber wir haben es nur deswegen nicht gemacht, weil wir Muslime von hinten beschützt werden. Wir haben sie von hinten beschützt. Die Kriegsbeute sind wenig und die Leute sind sehr viel. Wenn sie diesen Menschen so viel geben, demnach sie, wie sie es versprochen haben, dann bekommen einige Leute nichts mehr. Folglich redeten diese Leute, in der Zeit hat Allah einen Vers offenbart: Yasalunaka anil Anfal, Qulil Anfalu, Lillahi wa Rasul. Sie befragen dich über die Kriegsbeute. Sprich, die Beute gehört Allah und dem Gesandten. Am Tag von der Schlacht von Uhud ist Hazrat Malik bin Dushum bei Hazrat Kharja bin Zaid vorbeigelaufen. Hazrat Kharja saß voller Wunden. Ihn trafen nahezu 13 Wunden. Also Malik sagte zu ihm: Wissen Sie nicht, dass Hazrat Muhammad getötet wurde? Und Kharja sagte: Wenn er getötet wurde, dann ist wahrlich Allah am Leben und er wird niemals sterben. Hazrat Muhammad hat seine Botschaft überbracht. Vergat und weniger. Deshalb solltet ihr auch für euren Glauben kämpfen. In einer anderen Überlieferung wird diese Begebenheit folgendermaßen geschildert, dass als das Gerücht vom Märtyrertod des heiligen Propheten sich verbreitete, ist Hazrat Malik bin Dushum bei Hazrat Kharja bin Zaid vorbeigelaufen. Er saß in dem Moment und auf seiner Brust waren 13 Wunden. Malik sagte: Wissen Sie nicht, dass Hazrat Muhammad gemärtyrert wurde? Und Kharja antwortete: Wenn Muhammad gemärtyrert wurde, dann ist wahrlich Allah am Leben und er wird niemals sterben. Wahrlich, er hat die Botschaft, also die Botschaft des Islam, verbreitet. Schließlich kämpft für euren Glauben. Die Überlieferer sagen, dass Hazrat Malik Said bin Rabi vorbeigelaufen ist und er hatte 12 Wunden. Hazrat Malik sagte zu Hazrat Sa'd: Wissen Sie, dass Hazrat Muhammad getötet wurde? Sa'd sagte: Ich bezeuge, dass Muhammad die Botschaft seines Herrn überbracht hat.
Schließlich kämpfe für deinen Glauben, weil Allah am Leben ist. Er wird niemals sterben. हज़रत साद ने जवाब दिया कि मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब के पैगाम को पहुंचा दिया है बस अपने दीन की खातिर लड़ो क्योंकि अल्लाह जिंदा है वो In einer Überlieferung wird berichtet, dass einige zum heiligen Propheten zusammen äußerten, dass Malik bin Duschum ein Schutz vor den Heuchlern ist. Daraufhin sagte der heilige Prophet zusammen, betet er etwa nicht? Also ihr sagt, er ist ein Heuchler, betet er etwa nicht? Die Menschen sagten, ja, das tut er. Er betet. Aber es ist ein solches Gebet, wo kein Gut vorhanden ist und kein Lohn. Daraufhin sagte der Prophet zusammen zweimal, ich wurde davon abgehalten, die Betenden zu töten. Das ist auch eine Lehre für die heutigen Muslime. Nach einer Überlieferung hat der heilige Prophet sallam mit Hazrat Malik bin Dusham und Hazrat Manan bin Adis Bruder Hazrat Asim bin Adi losgeschickt, um die Moschee Sirat zu zerstören. Über Hazrat Malik wird berichtet, dass er keine Nachkommen hatte. Dann wird über Hazrat Ukasha bin Messen etwas berichtet. Sein Name war Ukasha. Messen bin Hussam war sein Titel gewesen. Er war von den Abu Messen. In der Ära von Hazrat Abu Bakr, im 12. Jahr nach der Hijra, verstarb er den Märtyrertod. Imam Shafi hat Hazrat Ukasha in folgenden Worten gelobt: Es gab eine Person, die im Paradies war, dennoch lief er auf Boden, und das war Ukasha gewesen. Im 2. Jahr nach der Auswanderung, also sofort nach der Schlacht von Badr, schickte der heilige Prophet den Gefährten Hazrat Abdullah bin Jash auf eine Expedition. In dieser Expedition war auch Hazrat Ukasha mit vorhanden. Im Siyat Halbiya steht, dass anlässlich der Schlacht von Uhud das heilige Prophet während dieser Schlacht ununterbrochen Pfeile mit seinem Bogen schoss. Dieser Bogen trug den Namen Kutum, da es keine Geräusche verursachte, als damit geschossen wurde. Nach stetiger Nutzung brach ein Teil dieses Bogens. Einer Überlieferung zufolge brach eine Ecke seines Bogens, worin die Schnur gespannt wurde. Kurzum, der Bogen brach wegen ausdauernder Nutzung. Der heilige Prophet hielt in seiner Hand noch eine Schnur, die eine Länge von einer Handbreite hatte. Ukasha bin Messen nahm die Schnur vom heiligen Propheten, um seinen Bogen erneut einzuspannen. Aber dieser war zu kurz. Er sagte, O Prophet Allahs, es ist zu kurz, die Schnur. Der Prophet sagte, ziehe sie, damit wird sie ausreichen. Ukasha sagt, ich schwöre bei dem Wesen, welches den Propheten mit der Wahrheit gesandt hat. Ich ziehte an der Schnur und sie wurde so lang, sodass ich sogar 2-3 Mal um den Bogenkopf die Schnur wickeln konnte und sie beruhigt binden konnte. In einer Überlieferung heißt es, dass im 6. Jahr nach der Hijra Uyayna bin Hisn mit den Reitern von Ritfan die milchgebenden Kamelstuten des Propheten in Rabba angriff. Jenen Rabba weideten die Kamele des Propheten. Es war eine Weidefläche. Hier wohnten ein Mann und eine Frau der Banu Rafar. Die Feinde töteten den Mann durch einen Angriff und die Frau verschleppten sie mit den Kamelen. Von diesem Ereignis erfuhr als erstes Hazrat Salma bin Akbar. Er ging morgens früh nach Rabba und wurde vom Sklaven von Hazrat Talha bin Ubaidullah und seinem Pferd begleitet. Als sie auf dem Tal Saniyatul Wida kam, sahen sie die Angreifer mit den Pferden. Dann stiegen sie von einer Seite auf den Berg Salia und riefen nach Menschen um Hilfe. Dann machten sie sich selbst sehr schnell, wie Jagdtiere, auf die Verfolgung der Angreifertruppe, bis sie erreicht hatten und sie mit Pfeilen angriffen. Jedes Mal, als sich die gegnerischen Reiter ihnen zuwandten, um eine Gegenoffensive zu starten, versteckte sich Hazrat Salma schleunigst und bei der nächsten Gelegenheit feuerte er wieder Pfeile auf die Feinde. Als der heilige Prophet von diesem Ereignis erfuhr, rief er in Medina aus, dass eine Gefahrensituation entstanden ist. Daraufhin meldeten sich viele muslimische Reiter beim heiligen Propheten. Unter diesen Reitern befand sich auch Ukasha bin Mesan und weitere Gefährten. In diesem Kampf erledigte Ukasha bin Mesan die Feinde Ubar und seinen Sohn Amr bin Abar. Sie beide waren auf einem Kamel unterwegs.
Ukasha durchstieß ihren Körper beide mit einem Speer und tötete sie damit. Er brachte einige der verschleppten Kamelstuten zurück. Die nächste Erwähnung ist über Hazrat Kharja bin Zaid. Sein Beiname war Abu Zaid. Es ist überliefert, dass Hazrat Muaz bin Jabr radiallahu anhu, Hazrat Saad bin Muaz radiallahu anhu und Hazrat Kharja bin Zaid radiallahu anhu einige jüdische Priester über bestimmte Themen der Tora befragten. Diese weigerten sich jedoch zu antworten und verhehlten die Wahrheit. Bei dieser Gelegenheit offenbarte Allah dem Propheten zusammen die folgenden Koranverse: Innal lazina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabe ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Die aber verhehlen, was wir herabsandten an Zeichen und Führung, nachdem wir es für die Menschen klargemacht haben in der Schrift, die wird Allah verfluchen und verfluchen werden sie die Fluchenden. Die nächste Erwähnung ist über Hazrat Ziyad bin Labid radiallahu anhu. Sein Name war Abu Abdullah. Er gehörte zu einem Zweig des Stammes der Ansar aus Khazraj namens Banu Bazia bin Amir. Seine Nachkommen lebten in Medina und Bagdad. Über ihn steht geschrieben, Salwa bin Wan überliefert, dass Masruq bin Wail vom Tal Aqiq nach Medina zum heiligen Propheten kam. Der Name Aqiq ist in Arabien der Name von vielen anderen Tälern und Orten in Arabien. Der berühmteste Aqiq ist das Tal, welches sich westlich von Medina erstreckt. Die Straße zur Zeit des heiligen Propheten, welche Mekka und Medina verbindet, ging an diesem Aqiq vorbei und man gelangte dann in Sul Hulefa. Der Weg heutzutage ist der gleiche, schreibt der Autor. Er hat den Islam akzeptiert und nach bestem Ermessen dem Islam befolgt. Er sagte, O Prophet Allahs, ich möchte, dass Sie eine solche Person in meinem Volk senden, welche diese zum Islam ruft. So sandte der Prophet zusammen Hazrat Ziyad bin Labid Ansari radiallahu anhu. Also Ziyad ist im 41. Jahr nach der Auswanderung zu Beginn der Herrschaft von Muawiyah verstorben. Tibrani schreibt, dass Ziyad in Kufa lebte und Muslim und Ibn Quban sagen, dass er in Syrien gelebt hat. Ibn sagt, dass er zu den Fuqaha der Gefährten gehört, also zu den Gelehrten. Hazrat bin Labid erwähnte, dass der heilige Prophet eine Sache erwähnt hatte. Er sagte, diese Sache wird dann geschehen, wenn das Wissen verschwindet. Er sagte, O Prophet Allahs, wie wird das Wissen verschwinden? Obwohl wir den heiligen Koran lesen und diesen den Kindern lehren. Unsere Kinder werden es ihren Kindern bis zum Tage des jüngsten Gerichts lehren. Wenn der heilige Koran weitergelehrt wird, wie kann dann das Wissen verschwinden? Daraufhin sagte der heilige Prophet zusammen, möge Gott dich bewahren. Ziyad, ich habe dich schon immer von den verständigsten Menschen aus Medina betrachtet. Lesen denn die Juden und Christen nicht die Tora und das Evangelium? Und beide handeln nicht nach einer Sache davon. Das Wissen wird dann verschwinden. Zwar werden sie den Koran lesen, aber nicht danach handeln. Und das alles sehen wir heute. Dann wird von Yazid bin Abdullah bin Qusayt überliefert, dass Abu Bakr Ikrama bin Abu Jahl mit 500 Muslimen für die Unterstützung von Hazrat Ziyad bin Labid und Hazrat Muajir bin Abi Umayya lossandte. Sie kamen erst dann zum Heer an, als sie Nujair, welches in Jemen liegt, erobert hatten. Dann gab Hazrat Ziyad bin Labid ihnen einen Teil aus der Kriegsbeute. Nach der Eroberung kam diese Karawane an. Imam Shafi sagt, Ziyad hat in Bezug auf diese Angelegenheit Hazrat Abu Bakr angeschrieben. Abu Bakr schrieb ihm als Antwort, nur jener hat ein Recht auf den Anteil der Kriegsbeute, wer im Krieg teilgenommen hat. Und seiner Meinung nach trägt Ikrama keinen Teil davon, weil er in diesem Krieg nicht teilgenommen hat. Ziyad sprach mit seinen Gefährten darüber. So haben diese aus Herzensfreude Ikrama und seine Armee an der Kriegsbeute teilhaben lassen. Als nächstes folgt die Erwähnung von Hazrat Khalid bin Bukair.
Seine Abstammung war von Bukair bin Abd Jalil. Er war aus dem Stamm Abu Banu Sa'd, welche die Vertragspartner von Banu Adi waren. Ibn Ishaq schreibt, wir haben Ayaz und seine Brüder Akil und Amir, keine solche 4 Brüder, die in der Schlacht von Badr vorhanden waren. Alle 4 sind gemeinsam ausgewandert und haben bei Abdul Munzir in Medina übernachtet. Ibn Ishaq sagt, nach der Schlacht von Uhud, die Stämme Asal und Gara, einige Menschen vor den heiligen Propheten zusammentraten und sagten, Prophet Allahs, wir fühlen uns zum Islam hingezogen. Bitte senden Sie einige Leute von Ihren Gefährten mit uns, damit diese unserem Volk den Glauben lehren können und den heiligen Koran lehren. Der heilige Prophet sandte unter der Führung von Hazrat Marsad bin Abi Marsad 6 Gefährten mit ihm. Unter ihnen war auch Hazrat Khalid bin Bukair. Diese wurden von diesen Leuten dann später unter falschem Vorwand dann getötet. Dann folgt die Erwähnung von Ammar bin Yasser. Sein Beiname war Abu Yaqzan. Über ihn schreibt Hazrat Muslim, indem er aus den Geschichtsbüchern die Fakten herausgenommen hat. Einmal ist der heilige Prophet zusammen an einem Sklaven namens Ammar vorbeigegangen. So sah er, dass er schluchzte und sich die Augen wischte. Er fragte Ammar, was ist los? Ammar antwortete, O Prophet Allahs, es ist ganz schlimm. Sie haben mich geschlagen, also die Feinde haben mich geschlagen und mir Leid zugefügt und mich nicht losgelassen, bis sie nicht aus meinem Mund gegen sie etwas hören und für die Götzen Worte sprechen ließen. Der Prophet fragte, was hast du währenddessen in deinem Herzen gespürt? Ammar antwortete, in meinem Herzen habe ich einen unerschütterlichen Glauben wahrgenommen. Zwar habe ich es aus dem Mund gesagt, was sie geäußert haben, aber im Herzen hatte ich einen unerschütterlichen Glauben. Der Prophet sagte, wenn dein Herz auf dem Glauben beruht hat, so wird denn Gott deine Schwäche vergeben. Über die Auswanderung nach Abessinien, also nach Habscha, von Ammar bin Yasser gibt es auch Uneinigkeiten. Einige nehmen an, dass er in der 2. Auswanderung nach Habscha, also nach Abessinien, erst war. Über die Aufstände, die in der Ära von Usman-Zeit stattfanden, sagte Hazrat Muslim, als die Aufstände das Maß überschritten und auch die Gefährten solche Briefe erhielten, in denen sich Gouverneure beschwerten, sagten sie gemeinsam zu Hazrat Usman, wissen Sie etwa nicht, was außerhalb passiert? Er antwortete, die Berichte, die ich erhalte, bekunden nur Wohl und Sicherheit. Gefährten antworteten, dass sie Briefe mit solchen Inhalten von außerhalb erhalten. Dies sollte untersucht werden. Hazrat Usman ließ sich mit ihnen beraten, wie eine solche Ermittlung aussehen soll. Nach ihrem Ratschlag entsandte er Hazrat Usama bin Zaid nach Basra, Mohammed bin Muslim nach Kufa, Abdullah bin Umar nach Syrien und Ammar bin Yasser nach Ägypten, damit sie die dortigen Umstände ermitteln und darüber berichten. Üben etwa die Herrschaften etwa Grausamkeit über das Volk aus und behandeln sie die mit Härte und berauben sie ihnen ihre Rechte? Oder ist es was anderes? Außer dieser 4 wurden noch weitere Personen in unterschiedlichen Ländern geschickt, um über die dortigen Situationen zu berichten. Personen gingen und berichteten nach den Ermittlungen, dass überall Frieden herrscht und die Muslime in Freiheit leben. Keiner entzieht ihnen ihre Rechte. Die Gouverneure behandeln mit Gerechtigkeit. Aber Ammar bin Yasser verspätete sich und es kam keine Botschaft über ihn. Es wurde so spät, dass die Bewohner Medinas sogar dachten, dass er eventuell getötet worden sei. Aber die Wahrheit war, dass er aufgrund seiner Bodenständigkeit und seiner Unwissenheit über politische Fälle gefangen war unter den Einfluss der Schüler von Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah hielt sich in Ägypten auf und war sich darüber bewusst, dass alle Menschen sich gegen ihn stellen werden, wenn diese Ermittlungen beweisen, dass in allen Ländern Frieden herrscht. Das Losschicken dieser Delegation folgte so kurzfristig, dass er nicht mehr in der Lage war, an anderen Orten etwas zu organisieren. In Ägypten konnte er aber noch was machen. Sobald Ammar bin Yasser in Ägypten eintrat, begrüßte er ihn
und fing an, über die schlechten Eigenschaften und Grausamkeiten der Verantwortlichen von Ägypten, also Ammar bin As, zu erzählen. Er konnte sich nicht von seinem gesprochenen Gift schützen. Solche Sachen hat er erzählt, dass sie eine überzeugende Wirkung auf ihn hatten. War sehr redegewandt. Anstatt dass er eine normale Untersuchung durchführte, ging er gar nicht zu den Verantwortlichen von Ägypten und machte auch keine richtige Untersuchung. Im Gegenteil, er ging einfach mit dieser Gruppe und fing an, sich mit dieser zusammen zu beschweren. Wenn einer der Gefährten des Sahaba jemals in die Falle dieser Gruppe sich verheddert hat, dann ist es sicherlich zu sagen, dass es nur Ammar bin Yasser war. Außer ihm ist kein bekannter Gefährte in diese Sache verwickelt gewesen. Und wenn die Verwicklung von jemandem noch erwähnt wird, so wird diese durch eine andere Überlieferung widerlegt. Dass Ammar bin Yasser in diesem Falle dieser Menschen tappte, war aufgrund einer besonderen Sache. Er war auf gar keinen Fall so, dass er ein Heuchler war, sondern es gab einen Grund. Und zwar, als er in Ägypten ankam, traf er auf eine Gruppe, die oberflächlich sehr gut, schlau und redegewandt war. Diese beschwerten sich bei ihm auf eine äußerst obszöne Art über die Verantwortlichen von Ägypten. Durch Zufall war der Regent von Ägypten eine Person, die zu einem vorherigen Zeitpunkt ein großer Feind des Propheten zusammen war. Bezüglich ihm hatte der Prophet zusammen während der Sieg über Mekka befohlen, dass wenn man ihn selbst in der Kaaba findet, man ihn töten soll. Aber im Nachhinein hat der Prophet zusammen ihm verziehen. Aber seine erste Feindschaft hat auf den Herzen mancher Gefährten, unter anderem auch Ammar, eine immense Wirkung. Über eine solche Person so etwas zu hören, überzeugte Ammar schnell über ihn, dass er alle Anschuldigungen, die ihm gegenüber erhoben wurden, verifizierte. Aufgrund seiner natürlichen Gefühle bekräftigten die Gefährten, die Partner von Abdullah bin Sabah ihn dazu. Er schloss sich auch ihnen an. Aber es steht auch geschrieben, dass im Krieg von Safin Ammar bin Yasser zu den Menschen sprach und sagte: Wo sind die, die Allahs Wohlgefallen erlangen möchten und nicht zurück zu ihrem Reichtum und ihrer Familie kehren möchten? Daraufhin kam eine Gruppe von Menschen zu ihm. Ammar sagte zu ihnen: O ihr Menschen, geht mit uns zu jenen, die nach der Vergeltung von Usman verlangen. Und sie denken, dass Hazrat Usman getötet wurde. Bei Allah sie untersuchen nicht den Tod von Hazrat Usman, sondern sie haben den Genuss dieser Welt gespielt. Hier haben sie verstanden, wie viel Zerstörung sie anrichten. Weiter sagt er: Nun lieben sie diese Welt und sind auch hinter ihr her. Sie haben verstanden, dass wenn das Recht eins mit ihnen wird, dann wird dies sich zwischen ihnen und den weltlichen Angelegenheiten stellen. Sie selbst besitzen keine Besonderheit im Islam, durch die die Gehorsamkeit und Vertrauen von Menschen verdienen würden. Sie besitzen keine Besonderheit im Islam, wodurch sie zum Emir ernannt werden sollte. Sie sorgen lediglich für Unruhe. Sie täuschten ihre Gefolgschaft vor, indem sie sagten, dass ihr unschuldiger Imam getötet wurde, damit die Tyrannen zu Herrschern werden. Und dies ist eine solche List, durch die sie so weit gekommen sind, wie sie sehen. Wenn diese Menschen Hazrat Usman nicht um Vergeltung gebeten hätten, so gäbe es nicht einmal 2 Personen, die ihnen nicht gehorsam sind. Sagt er: O Allah, wenn du uns hilfst, so wie du uns schon einige Male geholfen hast, und wenn du sie in ihrem Vorhaben Erfolg haben lässt, so halte für sie aus dem Grund, dass sie unter deinen Dienern Neuerungen eingeführt haben, eine schmerzliche Strafe bereit. Es wird von Mohammed bin Amr und anderen berichtet, dass in der Schlacht von Safin ein starker Kampf herrschte. Und es war nahe, dass beide Parteien zunichte gingen. Muawiyah sagte, das ist dieser Tag, an dem die Arab vernichtet werden, es sei denn, es treffe sie die Schwäche dieses Dieners, nämlich von Ammar bin Yasser, also dass Ammar gemartert wird. 3 Tage und 3 Nächte lang herrschte ein starker Kampf. Als der 3. anbrach, sagte Hazrat Ammar zu Hashim bin Utbah, der an diesem Tag die Flagge hielt: Meine Eltern seien für sie geopfert, nehmen Sie mich mit. Hazrat Hashim sagte: O Ammar, Gottes Gnade sei auf Ihnen. Sie sind eine Person, die der Krieg als schwach und aufmerksam erachtet. Ich jedoch werde die Flagge in der Hoffnung halten und umherlaufen, dass ich durch sie meinen Zweck erreiche. Wenn ich Schwäche zeige,
Auch dann werde ich durch den Tod keinen Frieden haben. Er blieb gleichermaßen mit ihm, bis er ihn auf seinem Pferd tritt. Dann stellte Ammar sich in seiner Armee auf. Sulkala stellte sich mit seiner Armee ihm zum Kampf gegenüber. Beide kämpften miteinander und wurden ermordet. Beide Armeen wurden vernichtet. Awais Saki und Abu Radia Muzanni griffen Ammar an und sie beide töteten ihn. Abu Radia wurde gefragt, wie er den Mord durchführte. So sagte er: Als er sich mit seiner Armee uns näherte und wir uns ihm näherten, so rief er: Gibt es denn jemanden, der zum Kampf bereit ist? Sikasek ist der Name eines Stammes aus Jemen. Eine der zugehörigen Personen davon kam hervor. Beide griffen sich mit dem Schwert an, dann tötete Hazrat Ammar den Siksaki. Dann rief er: Wer möchte nun zum Kampf antreten? Himyar, auch ein Name eines Stammes aus Jemen. Daraus trat eine Person hervor. Und beide griffen sich mit ihren Schwertern an. Ammar tötete Himyari. Himyari schaffte es, ihn zu verletzen. Dann rief er: Wer möchte nun zum Kampf antreten? Dann schritt ich vor zu ihm, sagt der Berichtende. Wir beide griffen uns mit Schwertern an. Seine Hand war bereits geschwächt. Ich führte einen zweiten kräftigen Angriff auf ihn aus, durch den er fiel. Dann schlug ich ihn mit dem Schwert so, dass er kalt wurde. Der Überlieferer erzählt, dass als Ammar getötet wurde, sagte Ali Anho: Wer unter den Muslimen den Märtyrertod von Ammar bin Yasser nicht als außergewöhnlich erachtet und er durch keinen Kummer hat, der ist sicherlich nicht recht geleitet. Allahs Gnade sei es auf Ammar. Am Tage, als er den Islam annahm, möge Allah gnädig mit Ammar sein. Als 4 Gefährten des heiligen Propheten sallam immer erwähnt wurden, so war er der 4. Und wenn 5 erwähnt wurden, so war er stets der 5. Er gehörte zu den ersten Gefährten des heiligen Propheten sallam. Nicht 1 oder 2 Personen zweifelten daran, dass für Ammar bei zahlreichen Gelegenheiten des Paradies rechtmäßig wurde. Folglich sei Ammar zum Paradies gratuliert. Und über ihn wurde gesagt, dass Ammar mit der Wahrheit und die Wahrheit mit Ammar ist. Wo immer Ammar hingehen wird, wird er mit der Wahrheit gehen. Und Ammars Mörder ist dem Feuer geweiht. Zayd bin Abdurrahman berichtet von seinem Vater, dass eine Person zu Umar bin Khattab kam und sagte, dass er ein Unrein sei und kein Wasser findet. Also Ammar bin Yasser sagte zu Umar bin Khattab: Erinnern Sie sich nicht, dass wir gemeinsam auf einer Reise waren? Sie hatten das Gebet nicht verrichtet und ich warf mich wie ein Tier in den Sand und verrichtete das Gebet. Er machte dies aufgrund von fehlendem Wasser. Also hier ist die Rede vom Tayammum. Ich erwähnte dies vor dem heiligen Propheten zusammen und er sagte: Für dich wäre es auch folgendermaßen ausreichend. Und er klopfte sich mit beiden Händen auf den Boden und pustete mit seinem Mund und machte mit beiden Händen das Wasser. Abu Wail berichtet, dass Ammar anho und seine kurze Ansprache hielt und sehr eloquent war. Als er vom Podest abstieg, sagten wir: O Abu Yazan, Sie haben eine sehr bedeutsame Ansprache gehalten, doch sehr kurz. Wieso haben Sie es nicht länger gehalten? Er sagte darauf: Ich hörte den Propheten zusammen sagen, dass eine kurze Ansprache und ein langes Gebet Zeichen für die Klugheit eines Mannes sind. Haltet die Gebete lang und eure Reden kurz. Daher. San bin Bilal sagt: Ich sah Ammar bin Yasser, dass er das Wusu verrichtete und dabei seinen Bart streifte, das mit den Fingern durch seinen Bart ging. Ihm wurde gesagt, beziehungsweise der Überlieferer sagt, dass ich ihm sagte: Streifen Sie etwa Ihren Bart? Er sagte: Wieso soll ich nicht meinen Bart streifen? Wenn ich den heiligen Propheten zusammen den Bart streifen sah. Amr bin Ghalib überliefert, dass eine Person bei Ammar bin Yasser schlecht über Aisha sprach, worauf er sagte: Hör auf, du Abgelehnter und Gefallener, bereitest du etwa der geliebten Frau des heiligen Propheten zusammen Leid zu? Dies waren einige Erwähnungen, die restlichen werden inshallah künftig fortgeführt. Es gibt auch eine sehr tragische Nachricht in Burkina Faso.
starben 9 unserer Ahmadis vorgestern den Märtyrertod. Es ist ein sehr trauriger Vorfall. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sie wurden auf äußerst barbarische Art getötet. Es war auch eine Prüfung ihres Glaubens, auf dem sie standhaft blieben. Es war nicht so, dass man blind um sich schoss, sondern jeder wurde einzeln gerufen und getötet. Jedenfalls sind einige Informationen angekommen und einige Details werden noch zugeschickt. Deshalb werde ich inshallah hierüber in der nächsten Ansprache ausführlich sprechen. Möge Allah der Allmächtige ihnen gegenüber gnädig sein und ihre Ränge erhöhen. Beten Sie auch weiterhin für die Situation dort. Die Situation ist noch nicht bereinigt. Die Terroristen haben auch gedroht, dass wenn die Moschee nochmals geöffnet wird, dann werden wir nochmals kommen und angreifen. Möge Allah die dortigen Ahmadis vor deren Boshaftigkeit bewahren. Jedenfalls die ausführliche Erwähnung werde ich in الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر